So, in Segment Nummer 6 kriegen mer's mit dem Baron zum tun. Aber nicht mit dem roten Baron. Der Viehdoktor, schalt den mal frei. Wenn er mag. Seid nicht schüchtern, tretet näher. 5 von 15. So, mein Doktor. Giftig. Um den freizuschalten, brauch ich Tomaten, Muskat, Akonit. Was ist denn Akonit? Etwas Medizin für MF. Ich tat, was ich konnte. Aber vielleicht solltet ihr versuchen, euch einen anderen Beruf zu suchen. Was ist der neue Beruf? Warum? Mir taugt mein Beruf als Metzger. Was macht der denn da? Was hast denn du? Ein Templeragent. Aha. Ein Diebesauftrag. Werd gleich ums Eck, gell? Fraktionsgebäude. Könnte man noch renovieren, gell? Ich schau mich da um. Dann schalte ich das auch noch frei. Bist du betrunken? Die Damen, wir schalten. Aber da drin. Die wollen eine Lektion. Kommt, kommt, seid nicht schüchtern. Alter, wer müsste man? Oh Gott, über die Brück. Wär möglich. Ezio, eini do. Ich mein, ich will nie was. Bruder sagte ich, du musst mich kennen. Hey, du Säufer, du reißt mit zusammen, du, gell? Was wollt ihr denn? Bitte, lasst mich einfach. Ich habe nichts damit zu tun. Du hast damit nichts zu tun, geh mir da. Geht mich! Wir gehen ein bisschen planschen, gell? Lauft zur Kirche. Dann stinken wir immer so weh. Lasst mich in Ruhe. Gnade, Gnade, ich habe nichts getan. Oh weh, daran will ich nicht teilhaben. Der fix, wer liegt mir da am Fuß? Schau her mal, er schluckt das jetzt zusammen. Und ihr da? Mit dem Bauer? Weil er im Heu rumstochert. Der Templeragent, wo ist der? Wo ist der für einer? Und, Babe? Todessehnsucht? Geht weiter, ui? Ja, gut. Zum Knackbrecher gelangt's. Und, gute Frau, wo steht noch? Obacht! Selbst ich bin schon von Dächern gestürzt. Ich warte auf meinen Lanz. Hier oben? Er verließ mich, als unser Kind starb, und schloss sich den Cento Occhi an. Er soll ein Mörder sein. Menschen von Dächern stoßen. Ich sage immer, ich glaube das nicht. Aber ihr glaubt's? Ja. Was wollt ihr ihm sagen, wenn er kommt? Ich werde springen. Warum büßt ihr für seine Taten? Mein Tod wird ihn daran erinnern, wer er einst war. Auf dem Boden der Tatsachen. Der Lanz. Etwa Markus Lanz? Dieses Opfer hat er nicht verdient. Wo ist Lanz? Hier oben. Irgendwo. Er macht euch keinen Kummer mehr, Madonna. Der Mister Lanz. Ein Dieb, aha. Ich hab's immer gewusst, gell? Markus Lanz, ein Dieb. Aber diesen Schurken werde ich ausmerzen. Und bevor er fragt, schleicht er sich. Über die Leine kommt er nicht, oder? Da meine Hand oben. Warte, Burm, bissel Kung Fu. Das können wir auch. Warum? Ach egal, ich will es gar nicht wissen. So, Meister Lanz, wo bist denn? Der da drüben, hä? Merda! Lanz töten. Moment, der rennt schon. Hey, Lanzi, hol die Socke. Und jetzt, wo hängt nicht? Also, roaßen kann er, gell? Der hat, wenn er roast, hat er Dreck am Stecken. Amici, traurig muss ich mit ansehen, wie unsere schöne Città von einem einzelnen Mann in die Knie gezwungen wird. Macht Ruhe! Oh, Ezio, Gott! Findet den Mörder! Lasst ihn büßen! Im Grunde muss ich ihn grad erwischen, gell? In einem guten Moment. Was tut ihr denn hier? Der schimpft mich, andere rennt auch rum. Oder darf der das? Oh Gott. Ich glaub, den schieß ich lieber runner. Ja, du Heiliger. Da springt er rum wie ein Depp. Bumm, Game over. Der Indiana Jones macht genauso. Requiescat in pace. So, ich tät mal sagen, arrivederci, du Depp. Der sollt beim nächsten Mal nicht da springen, sondern abknallen. Wie ein Karnickel. Wobei, warte mal. Mach einen weißen Gaul. Bruder, wir tauschen. Ja, aber doch. Was bin ich, Bastardo? Geh mir doch. Du Hami. Lump, geh mir doch. Moment, meine Schelle brauch ich. Die kriegt er jetzt. Ich bin nur zu Besuch. Ich weiß nicht, was hier vorgeht. Hey, zu Besuch, geh mir doch. Und wie schaut's aus? Schimpfst nochmal? Scheiße, ich verschwinde hier. Er schleicht, eh? Gut. Eine weise Entscheidung. Wird euch eine Lehre sein. Wo schaut der so dumm? Braucht auch nicht. Oh, Dio. Wo kommen bloß all diese Segel her? Mit solchen Schurken darf ich nicht lang verhandeln, gell? Einfach zuhauen. Des hilft schon. Oh. So, wir wollten noch, schalt des noch frei. Ho, ho. Weil's gleich ums Eck is. Un hier, Pferdchen. Andiamo! Da wollt ich grad e bissel die Kurve kratzen, dass du mich kimmst. Oh, Scheiße, is da eng. Hey, hey! Meine Frau. Bei der rechts is der Stuhl. Ha! Ha! Hey, bist du noch bei Trost? Hey, hey! Jetzt müssen wir natürlich runter finden, gell? Aha, da is er. Der Meister Fabbro. Und du, Penner? Du gehst einmal, gell? Was soll? Scheiße. Du gehst doch nicht hier. Ich verschwinde hier. Und es is jetzt der wievielte? Ich fertige auch eine große Auswahl an Verzierungen für Balkone. Balkone kauf ich nix. So, eine kurze Reparatur. Eure Münzen scheinen echt zu sein. Nein, kein Pferdl. Pferd, geh weg. Ich möcht e bissel handeln. Pass auf, Steven. Und ich hab ja, was hab ich denn? Das römische Zeig. Marke Seusenhofer. Hey, geil. Aber die krieg ich noch nicht. Möcht ich das haben? 2,5 Sterndl. Das hat 3,5. Kauf das. Ich mein, die Kohle hab ich, oder? Und neue Waffen. Der Malchus. Hier wird der Streitkolben. Was hat denn sonst noch? Der Reiterhammer. Den hab ich, gell? Ja gut, den behalt ich mir. Ein altsyrisches Schwert, schön. Ein Brotmesser. Spada lunga. Spadone. Schau dir diesen Säbel an. Dafür brauch ich allerdings die Schwertscheide. Beim Schneider. Vielleicht sollt ich's mal ausprobieren, ha? Armbrust hab ich, oder gibt's eine neue? Er braucht Bolzen, mach voll. Ich mein, sicher is sicher, oder? Ich werde es noch mal zählen. Er zählt nochmal, warum? Hat er Angst, dass ich den bescheiß? Irgendwelche Kriminelle hier drin? In meiner Schicht Ja, was möchten die? Du stehst jetzt auf meiner Liste. Auf deiner Liste? Wenn ich sehe, dass Du liegst am Boden, du Depp. Und der Herr Doktor wird auch renoviert. Meine 43-prozentige Überlebensquote bei operativen Eingriffen ist die höchste in ganz Roma. Ein operativer Eingriff. Babe hat das gehört. Kannst du deine Brüste vergrößern lassen. Sieht man uns alle. Hat sie ein Problem? Aber der Herr Schneider. Bei der, gell? Mit den Zwirn. Ja, wo war denn die Aufgab? Do drüben. Dann reit ich mal do vorbei, oder? Liegt auf dem Weg. Pferd, geh do. Ein Shoppingpferd, gell? Kauft dauernd ei. Der verprasst mein Geld. Hat es wohl nicht besser verdient. Herr Doktor Schneider. Ich komme geschwind. Mit dem Pferd des Windes. Mit Vollgas. Jetzt bin ich wieder e halbe Stund unterwegs, gell, aber komm nicht vorwärts. Wie schaut's aus, gibt da was zum Schreddern? Du geh, Karl-Heinz, du gehst einmal. Oh Mann. Geschredert wird doch nix. Ich muss hier weg. Der muss weg. Gute Entscheidung. So, der Kunsthändler. Weil er grad zu Füßen liegt. Ihr wollt es? Ich Nein. habe es. Ich will es nicht. Die aktuellsten Künstler aus Florenz, Venedig, Siena, Urbino et cetera. Und der Schneider. Da ist er. Genau den hab ich gesucht. Denn ich hab gehört, das ist der beste Schneider weit und breit. Die beste Ware stets zur Hand. Nur zu, ihr wisst, was ihr wollt. Ja, du willst es auch. Ein neuer Beutel. Der große Medizinbeutel. Plus 5. Aber der Spaß kostet mich 5890. Die Schwertscheide. 7800, oh Gott. Der Spaß. Den könnt ich mir noch leisten, gell? Ich glaub, ich schott nix. Die Erweiterung für den Messergürtel. Ja gut, die mach ich später. Die Kleider färben, hast was Neues? Ebenholz. Elfenbein. Aktuell hab ich das da, gell? Aber Ebenholz schaut ein bissel edler aus. Assassinenweiß. Hab ich schon gehabt, oder? Wobei, ich spar das noch. Exzellent! Dann addio. Und der Schmied, wo war der? Wobei, ich glaub, ich kann mir nimmer leisten, oder? Kopernikus, oh Gott, nicht schon wieder. Da drunten war der Leonardo mit seinen Maschinen. Aber ich grill mir mal den Agenten. Er ist das Böse. Wer ist der Böse? Oh. Ja, warst du der Böse? Abtrünnige auf dem Monte Caprino zu Tode geschliffen wurde. So. Halt einmal dabei. Hätte 500 Pfennig. Hätte derjenige, der das Kind von der Madonna-mit-Kind-Statue in der Mauer oberhalb des Käsehändlers gestohlen hat, die Güte, es wieder zurückzubringen. Gott wird es euch Und, ihr doch? Was sagt er dann?